Ich möchte euch zeigen, wie man in der App Week Planner eigene Fotos oder Symbole einfügt. Für das öffne die App und ziehe die Menüliste unten rechts mit dem Finger auf. Anschließend wähle ich das Symbol für Foto und platziere das auf den Tag, den ich will. Es öffnet sich die Fotoauswahl. Ich klicke hier auf Bilder, wähle ein Foto aus oder ein Symbol aus meiner normalen Bilderbibliothek, skaliere und bestätige das. Wenn ich aber ein Symbol jetzt möchte haben, aus einer Symbolbibliothek, wie zum Beispiel Symbolsticks, wechsle ich auf Safari, öffne dort symbolsticks.ch Internetseite. Für einen Zugang muss ich ein Abo lösen, kostet 79 Franken im Jahr und dann kann ich auf die ganze Bibliothek zugreifen. Besonders ideal ist das, weil es sehr viele Schweizer Symbole auch hat. Ich kann dort im Suchfeld, wie gewohnt, einen Suchbegriff eintippen und anschließend aus dem Resultat ein Symbol auslesen, das mir gefällt. Und mit einem Klick unten rechts auf das blaue Quadrat, das aussieht wie eine Diskette, öffnet sich das Bild gross. Jetzt klicke ich noch einmal auf das Bild und wähle dort Bild sichern. Und so wird das in die normale Fotobibliothek auf dem iPad eingefügt. Anschließend wechsle ich wieder zurück auf meine App, Week Planner. Ich tue dort zum Beispiel das Ross, das zu viel ist, anwählen, auf den Köderkübel ziehen zum Löschen, wähle wieder das Fotowerkzeug, platziere es, wähle Symbol auslesen. Und hier sieht man schon, in meiner Fotobibliothek ist der Hund drin. Ich skaliere den noch und bestätige ihn mit OK.